Einige behaupten, die Gräueltaten, die wir in der Dichtung verüben, seien jene inneren Sehnsüchte, die wir in unserer kontrollierten Zivilisation nicht ausleben können. Stattdessen drücken wir sie durch unsere Kunst aus. Ich glaube, Himmel und Hölle sind ein und dasselbe. Die Seele gehört dem Himmel und der Leib der Hölle. Die Seele ist Vernunft und der Leib ist all das, was gefährlich ist. Das hier ist die Platte, die ich nie machen wollte, die niemand je wollte, nein, wenn niemand gefragt hat. Meine Musik war für mich nie therapeutisch, doch in all ihrem Wahnsinn immer kathartisch. Mein letztes Album war für mich das Finale eines irdisch verdrießlichen Bühnentheaters. Doch diese meine Welt ist so ein riesiger Moloch und den Drang ihn anzuprangern kann ich nicht entsagen. Nicht in 2 Minuten Tracks für Streaming. Meine kleine Welt ist ein Moloch, auch deine heile Welt ist ein Moloch.